Let's plunder! Ade, mein Lieb. Hm. So, Upgrade für den Unterschlupf auf Great Inagua. Treffen Sie sich mit der Mannschaft um... Konnte ich nicht lesen. Danke, Merkel. That's a whole nother kettle of fish. If you step on the head of a viper, it's no use inquiring politely of its injury. You just bloody run. Ich liebe den irischen Akzent. Habe ich das schon mal erwähnt? So, was willst du da? Habt ihr einen Moment, Captain? Nein. Ich brauche Geld, um eine Schiffswerft zu errichten, Captain. Je schneller ich das Geld bekomme, desto eher beherrschen unsere Schiffe die See. Kosten 500... Ach komm, hier, für 500? Ich habe 18.000 auf der Kante. Ja komm, das kann man sich mal leisten. Da schmeißen wir doch mal die Fuffis durch den Club. Ja, anscheinend können wir hier so ein bisschen unsere Bucht ausbauen. Ich glaube, ich gucke einfach mal so ein bisschen, was... Das scheint ja jetzt so meine feste Homebase zu werden hier. Da hat mein Bruder, der Mr. Hurley, hat mich schon vorgewarnt, dass das an dieser Stelle des Spiels ungefähr passieren würde. Dann gucke ich mal eben, was ich da so mache. Seebär, Captain? Die Was Männer brauchen dringend einen Ort zum Rumhuren und Verlustieren. Mit Das etwas klimpernder Unterstützung könnte ich sowas hier aufziehen. Und wenn der Rum in Strömen fließt, wäre ein jedes Seemannsherz besänftigt. Ja, sehr gerne. 3.500. Kann ich mehr investieren, damit es noch mehr Gelegenheiten zum Rumhuren und Saufen gibt? Weil das fände ich schon... Kann ich 2 davon? Vielleicht. Naja. Ihr macht einen alten Seebären stolz und für euch soll es sich auch lohnen. Longbens Fluch soll mich treffen, wenn nicht. So, und da vorne schimmert noch so ein Symbol. Habt ihr Zeit für einen alten Seebär? Ich rede nicht um den heißen Brei herum, Captain. Ich brauche Geld für ein kleines Warenlager. Ich wäre euch ewig dankbar. Und als Gegenleistung bringt ein Laden im Ort viele nützliche Waren hierher. Okay. 700. Ja, komm. Machen wir. Boah, was wollen die denn alle? Hab nachgedacht, Captain. Warum errichten wir nicht ein eigenes Lagerfeuer am Strand? Den Jungs würde ein Ort zur Zerstreuung sicher gut gefallen. Was sagt ihr? Ich habe da eben gerade eine Taverne gebaut. Was? Alter. 7.000 für... 7.000 Tacken für ein Lagerfeuer? 7.000? Das ist ein scheiß Lagerfeuer, Junge. Das siehst du da den Baum, den zündest du an. Das lassen wir erstmal sein. Also, früher oder später werde ich das kaufen, aber jetzt will ich erstmal gucken, was will der Typ da oben noch von mir. Am Ende hat der ein cooleres Angebot. Ein guter Kapitän sorgt für seine Männer, ja? Die Matrosen sind, wie sagt man, enttäuscht, dass es hier keine Frauen gibt. Was? Ich hab weiß, da wo wir welche finden. Aber wir müssen ihnen ein Zuhause bauen. 15.000 für einen Puff. Okay. Gut, für ein Bordell, das kann ich verstehen. Muss ich jetzt zwangsläufig ablehnen? Guck, da ist eine Frau. Guck dir, ist das wohl eine Frau? Da drüben sind noch mehr Frauen. Ich weiß gar nicht, was du hast. Konzentrieren. Was gibt es in den General Store? Ich will mir auch noch irgendwie neue Sachen für mein Schiff kaufen. Ich wollte eigentlich rein. Danke. Tachchen, so. Was kriege ich hier umsonst? Ich hab dir gerade deinen Laden gekauft hier. So, Schwertsets, Pistolensets. Munition. Munition kriege ich so. Montur mit blutrotem Mantel.
Piratenmantel. Kapitänsmontur. Politikermontur. Ich weiß nicht, was mir das bringt, aber so zu meinem eigenen Piratenkostüm gehört ja nur ein roter Mantel. Deswegen leiste ich mir jetzt mal den blutroten Mantel. Zack. Cool. So, ausgerüstet. Ja, schön, schön. Exzellent. Merci, Nicht wahr? mon ami. Oh Gott, das ist so eine Brokatgeschichte. Was ist denn da kaputt, bitte? Naja. Ich wollte mir auch noch Schwerter kaufen, ne? Ist jetzt egal. Gucke ich vielleicht noch mal, was ich so für mein Schiff machen kann. Ah, da bist du. Na, gefällt dir deine 700-Euro-Hütte? Was darf's denn heute sein? Jackdaw Upgrade. Aussehen ist erstmal egal. Breitseitenkanonen. Was ist das für ein Zeichen hier? Da fehlt anscheinend noch was. Rumpfausbau. Ach, das sind Materialien, die fehlen. Okay. Was ist das? Ist das Metall? Wahrscheinlich ist das Metall. Okay, sowas kann ich mir leisten. Stärke der Rundkugeln. Bum, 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 bum. Mörser. Drehwassen sind schon cool. Mörser habe ich noch gar nicht. Ich glaube, ich kaufe mir mal einen Mörser. So machen Geschäfte Freude. Das stimmt. Und dann gucke ich mal nach meiner nächsten... Nach meinem nächsten Dings, was ich so zu tun habe. So. Captain am Ruder! In See stechen. Ja, bitte. So, jetzt habe ich ein bisschen Zeit vertrödelt, mich ein bisschen umgeguckt. Jetzt gucken wir mal wieder nach dem Hauptplot weiter. Ah, Captain. Wir haben einen Haufen Seekarten und Logbücher und dergleichen in diesem Dorf gefunden. Sie liegen sortiert in der Kapitänskajüte der Jackdaw. Echte Wertarbeit. Seekarten und Logbücher? Könnten hilfreich sein, wenn wir entscheiden, eine eigene Flotte zu bauen. Das dachte ich mir auch, Captain. Sieh es dir mal an und sag mir, was du denkst. Natürlich bauen wir auch noch eine eigene Flotte. Meine Güte, also die Frau hatte schon so ein bisschen recht, so ein bisschen maßlos ist ja schon. Zur Flotte. Und das blinkt auch so schön neu. Ausrüstung wechseln. Nee, ich mag meinen neuen Mantel eigentlich. Was blinkt hier? Schiff ausrüsten. Ja, das kann ich ja beim Dingens machen. Beim Hafenmeisterei Fatzken. Kenways Flotte. Die Flotte besteht... Guckt sich das an. Ich habe tatsächlich mehrere Schiffe. Die Santa Eva Maria, die Adriana's Pride, die Santa Louis oder Santa Louis oder Santa Louis. Wahrscheinlich Santa Louis. Eine Brick sogar. Nice, nice.
Da ist ein Dock verfügbar, okay. Mit Edelsteinen können Sie ein neues Dock freischalten. Neues Dock hinzufügen. Ich habe 100 Edelsteine. Ich weiß nicht, was ich sonst mit den Edelsteinen machen soll, deswegen komm. Jetzt habe ich einen Dock freigeschaltet. Achso, das war schon... okay, ich dachte, dann kriege ich auch gleichzeitig ein neues Schiff dafür. Das muss ich wahrscheinlich irgendwie kapern oder was. Bum, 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 bum. Ja, schön, schön. So. Lautet unser Kurs heute, Captain. Ist ein schöner Tag für allerlei Unsinn. Was sagt dein Bauch? Ich würde mit Freuden die Briten zurechtstutzen. Wenn wir an ihr Gold kämen, um es für uns selbst zu nutzen, wäre ich ein glücklicher Mann. Gesprochen wie ein Waliser, Ade. Und was willst du? Master Kid sprach von einer Prise, die er mir unten in Tulum zeigen wollte. Ziemlich weit weg, leider. Auf der Halbinsel Yucatan. Kannst du ihm denn vertrauen? Ich bin mir nicht sicher. Aber er hat eine Art, mir das Gewissen zu reden, dass es mich schaudert. Ich sollte ihn treffen. Bald. Solange wir auf dem Weg ein paar Prisen einbringen, wird die Crew es schon verstehen. Ich setze Kurs auf Tulum. Wer setzt hier Kurs? Ich stehe am Steuerrad, du Spacken. Alles klar, ich sehe schon, da vorne geht es wieder in so ein Sperrgebiet rein. Das heißt, wir müssen wieder so ein bisschen gucken. So ein bisschen gucken, dass wir Feinden ausweichen. Wir müssen umsichtig sein. Diese Gewässer werden gut bewacht. Ist das so? Okay, zumindest ist kein Gegner hier irgendwie in unmittelbarer Sicht. Oh, guck mal, da ist noch ein Schiffbrüchiger, den sammeln wir nochmal auf. Wir sind ja humanitäre Piraten. Schiffbrüchiger! Noch am Leben, denke ich! So, ich habe schon wieder vergessen, wie ich mein Fernrohr raushole, aber momentan scheint ja nichts. Momentan scheinen die Schiffe ja nicht zu interessieren. Deswegen, ich guck's danach, wenn ich es mal brauche. Oh, da ist einer. Aber der sieht nicht gefährlich aus. Selbst wenn er mich entdeckt, den mache ich kaputt. Oh, da muss ich hin. Das war ja nah bei. Miau. Aufgeilen! Nehmt Druck vom Baum! Großmast, an die Fallleinen! Holt an! So. Moment. Ich bin jetzt aber nicht doch auf der falschen Insel, oder? Oh, doch. Ja, dann gehen wir doch nochmal zurück an Bord. Alle hopp. Ja, Sperrgebiet, danke für die Warnung. Captain steuert selbst. Segel setzen! Bewegung! Vorsichtig aus der Bucht raus. Volle Fahrt! Ah, da vorne ist wieder ein anderes Schiff. Ich glaube, das...
Von Backbord, Sir! Schiffswrack Überlebender! Okay, das dreht auch ab. Ich hatte gerade überlegt, ob ich lieber hinter dem Schiff lang fahre, um aus seinem Sichtbereich draußen zu bleiben und zu vermeiden, dass er mir quasi den Weg abschneidet. Von Backbord, Sir! Sir! Dort schwimmt Beute! Ja, ich habe es gesehen. Das war über das Steuerbord. Aber der hat ja abgedreht und hinter dem war auch noch ein viel größeres Schiff. Schiffbrüchiger hier, Captain! Deswegen war das nicht ganz verkehrt, dass ich... Oh, da kommt mir noch ein viel, viel größeres Schiff entgegen. Da versuche ich mal lieber auf jeden Fall auszuweichen. Dann nehme ich es lieber mit dem Kleinen da auf. Oh, das wird ja ganz schön knapp hier. Aber der dreht erstmal nach links ab. So, jetzt ganz schnell. Oh, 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 verflixt. Verflixt. Schnell aus seinem Bereich raus. Ah. So, das haben wir. Sehr gut. Wie begabt ich bin, meine Güte. Wötzelei. Das macht so viel Spaß mit diesen Shanties. Schöner Ort, wirklich schöner Ort. Aber weißt du was? Ich glaube, ich springe hier ganz kurz an Land und hole diese eine... Was? Nein, Mann! Ich hole diese Truhe, die da angezeigt wurde, weil ich weiß ja nicht, wann ich sonst vorbeikomme. Und, ich meine, wir haben gerade eine ganze Menge Geld ausgegeben. Ja, hoch da! Kann so eine kleine Finanzspritze kurz nicht schaden. So. Upgrades verfügbar. Habe ich noch irgendwas anderes als Geld erbeutet oder was? Ich freue mich voll, wie die mich immer feiern. So, wie weit ist denn das noch? So, sag mal, sollten wir vielleicht mal die Piratenflagge einholen? Ich meine, wir sind jetzt nicht mehr in bewachten Gewässern, aber das finden die da zum Beispiel doch ziemlich sicher doch nicht. Trotzdem nicht so geil, dass wir hier mit... Na? Ja, auch hier? Ja. Nee, lass euch nicht stören. Okay, zugegeben, der Drunken Sailor ist ein Hoi, hallo. Ist ein Shanty, den ich nicht mehr so gut hören kann. Den hat man sich irgendwann tot gehört, wenn man so in unserem Metier unterwegs ist, sag ich mal. Steuerbord! Riecht nach Beute! Wir haben ja früher auch ganz viele traditionelle Shanties gespielt. Wir haben ja eigentlich mit nur einem einzigen eigenen Lied angefangen. Und ansonsten haben wir echt so klassischen Irish Folk gemacht, beziehungsweise schon dann halt maritim aufgezogen. Wir suchen da wieder fies ab. Versuchen wir dem mal auszuweichen. Aber dann haben wir Stück für Stück mehr und mehr eigene Lieder geschrieben und festgestellt, es macht einfach
Wow, was denn da? Seeblockade. Und halt bald festgestellt, dass es echt viel, viel mehr Spaß macht, eigene Lieder zu spielen. Und die kommen auch meistens deutlich besser irgendwie an. Machen auch den Leuten irgendwie mehr Spaß, wenn man, gerade auch wenn sie auf Deutsch sind und einfach besser verstanden werden. Weswegen wir halt mittlerweile echt fast nur noch eigene Lieder spielen, ne? Und was heißt fast? Eigentlich spielen wir nur noch eigene Lieder. Oh, guck mal, da ist noch so ein Inselchen. In der Truhe drauf. Ah, ich glaube, ich sehe mir diesen Ort mal an. Schöner Ort. Schöner Ort. Rahm- und Marssegel festzurren! Alle Segel bergen, habt ihr nicht gehört? Captain im Meer! Aber manchmal vermisse ich die Zeiten schon irgendwie. Also manchmal vermisse ich echt das traditionelle... Die traditionellen Seefahrer-Songs. Die machen mir halt schon ziemlich Spaß. Was ja auch ein Grund ist, warum ich persönlich McCabe und Kanaka so cool finde, die beiden. Übrigens McCabe und Kanaka, der Name Kanaka ist so ein bisschen missverständlich. Das hat nichts mit dem Schimpfwort Kanake zu tun. Öffnet die Hauptsegel! Sondern das basiert tatsächlich Ich weiß, unser Mädchen kann segeln. auch auf einem traditionellen Jetzt Shanty. zeigt John es. Kanaka ist ein traditioneller Seefahrer-Shanty. Gibt es andere Shantys, auch so Seefahrer-Shantys? Wahrscheinlich nicht. Aber das kann euch der Typ dann auf unserer Tour am besten selber erklären, weil wir nehmen sie ja tatsächlich an bei unserer nächsten Tour als Support mit. Da freue ich mich extrem drauf. Ne? Gerade weil die beiden halt wirklich exakt genau das machen, was wir so am Anfang unserer Karriere auch gemacht haben. Also den piratisch-maritim getrimmten Seefahrerfolk. So, wie weit habe ich denn das noch? Ja, die Truhe ignoriere ich jetzt. Mal eben auf die Karte gucken, wie weit es noch ist. Meine Güte. So, wisst ihr was? Dann beende ich die Folge hier jetzt einfach. Jetzt ist gerade halbwegs ereignislos. Ich würde sagen, wir sehen uns dann einfach beim nächsten Mal wieder. Ich segel jetzt bis zu dieser Halbinsel dahin. Nach Yucatan sollte es ja gehen. Und ansonsten schalte ich wieder ein, wenn es hier was Ereignisvolles gibt. Oder ich starte die nächste Folge eben, wenn ich da bin. Bis dahin würde ich sagen, wünsche ich euch... Was explodiert da vorne? Ist mir egal. Bis dahin würde ich sagen, ich wünsche euch wie immer gute Winde. Cheers!